Ich möchte jetzt noch ein kleines Liebeslied euch mit auf den Weg geben. Denn, wie soll ich sagen, so manche Dame flügelt schon in Fantasie. Manchmal wirkt schon ihr Name die reinste Poesie, denn einer Linda, Lise oder Lisa, sogar einer Katrin finden sich der Liebeslieder Reime von allein. Und der besungene Blick entzückt und die Gesichtszüge entgleisen. Nur, dass es nicht bei jeder glückt, denn manche Mädchen heißen Annegret. Wenn Annegret vor euch mit reifen Panne steht und ihr euch dazu im Stange seht, sie mitzunehmen, dann nehmt die Chance wahr. Denn bei Annegret gewinnt wer mit Spontanität den Wert auf etwas anderes legt als Langeweile, Stress und viel Blabla. Wenn der Wind der Annegret die Haare durcheinander weht, an jedes Herz in Flammen steht, oh Mann, ich gebe echt alles dafür, dass Annegret mal mit mir in die Wanne geht, bis die Wannenwellen Brand umschlägt. Wir gingen einfach nie mehr vor die Tür. Ich könnt mich mit mir über Wochen, nur gegenseitig nackt bekochen. Doch wenn sie sagt, mein Vorgehen sei ihr zu frontal, frag ich sie noch einmal. Denn Annegret erschöpft meine Hirnquantität, weshalb ihr mich nur stammeln seht. Mir ist jetzt auch ihr Name scheißegal. Wenn Annegret beim Braten dann die Pfanne hebt, ein Jedermann Verlangen hegt nach Pfannkuchen und ihr horizontal. Wer weiß, wie man nem heißen Weib beweist, dass einem einerlei ist, wie sie heißt. Meist bedeutet doch ein Name, der im Altenheim kursiert, dass er nicht umsonst den Eindruck von Erfahrung suggeriert. Annegret, wenn Annegret mal nachts auf der Veranda steht und sich dort elegant bewegt, bin ich ganz aufgewühlt, will ich das sehen. Annegret, er hat zwar auf dich angelegt, der Mantras eines Spanners pflegt, doch mit Gefühl drum ist's okay. Oh Annegret, du hinterlässt mich angeregt, die Jugend deiner Wangen legt mir nahe, das ist gerade so legal. Oh Annegret, da in deiner Zahnspange klebt, was, was da wohl schon lange lebt. Naja, egal, ich könnte dir doch eh nicht so erklären, wie wir in Zweisamkeit so wären, während um uns rum die Welt zusammenbricht. Doch, like, da geht das nicht. Denn, Annegret, ich bin der, der mit Hannah geht. Wenn das auseinander geht, dann bist du meine nächste, erste Wahl. Oh Annegret, wenn schlechte Marianne steht und dann nix bei Susanne geht, dann liebe ich dich, als wär's das erste Mal. Vielen Dank. Dankeschön.